wurde... Ja, blau machen wir nicht. Lass mich doch mal ausreden. Wer ist ja auch so leicht dazwischen quatschen? Er wurde entführt. Wie entführt? Ja, die Polizei hat auf einem Radweg hier in der Nähe sein Fahrrad gefunden. Ach du Scheiße. Ja. Und die haben auch noch keine Spur. Wen wundert? Wie jetzt? Ja, die kriegen das ja eh nicht hin. Wer denn sonst? Ja, zum Beispiel die Bundeswehr. Ja, wie jetzt die Bundeswehr? Können Sie gleich die Drogenfahndung schicken? Ja, und nachher noch den Bundesgrenzschutz. Oder das Arbeitsamt? Nee, jetzt ist aber langsam unrealistisch. Na, wer denn sonst? Wir zum Beispiel? Was ist es? Wie? Alter, das ist unrealistisch mit dem Arbeitsamt. Nein, wir können das in die Hand nehmen. Ja, aber jetzt recht überlege, wir haben morgen noch vier Hausaufgaben. Die können warten. Unser Kumpel ist erstmal wichtiger. Ja, das stimmt. Los, wir gehen zum Vater. So. Das ist also dieser Tatort. So wird es sein. Ja. Du guck mal dort nach, ich guck hier ein bisschen. Ja. Aber die Polizei scheint schon alles mitgenommen zu haben. Ja. Aber hier muss es ihn erwischt haben, hier ist so aufgewühlt. Ja. Und hier ist eine Spur. So ganz leicht, siehst du? Ja. Gucken, wo die hinführt. Oh, hallo Mathe. Ja, hallo. Was machst du denn? Ich fahre hier immer so lang zum... Jeden Tag? Ja, Hast du davon so eine Empörung was gehört? ja, ich mag's nicht oder so, Ja. ja, ich habe was gehört, aber nee, weiter nicht, nee. Mitbekommen hast du nichts? Wo Nee. du vorbeigefahren bist? Ich fahre ja ständig vorbei, Dass nee. sich hier irgendwas verändert hat oder so? Naja, nee, ich weiß nicht. Mhm. Ja, ist schon, ja, so, zurzeit hat er irgendwie keine Fingerabdrücke gefunden oder so vom Täter. Naja, das ist dann schon nach, naja, ich muss los, egal, also, ja. Na dann tschüss. Aber ziemlich nervös. Und was alles. Ja. Kommt mir höchst verdächtig vor. Wir auch. Wir sollten immer nach. Ja. Das ist ein Fahrrad, ja, gut. Er fährt bloß zu sich nach Hause. Was machen wir jetzt? Wollen wir nachlaufen? Nee, klingt nicht. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir nochmal zu mir und durchdenken die Sache nochmal ganz genau, von vorn bis hinten. Ja, wird das Beste sein. Okay, los. So, dann überlegen wir mal. Wer kann für die Tat alles in Frage kommen? Dieser Affe. Ja, wenn er kein Alibi hatte. Er kann nicht laufen. Ach so, stimmt. Überleg mal weiter. Wer ist mit Nico? Nico? Ja. Nein, der hat ein Alibi. Ich habe mal mit einem Kumpel von ihm gesprochen. Ach so. Ja, er war den ganzen Tag bei ihm. Wie war's denn da denn? Ja, Mathe. Er war von ihm so komisch nervös. Ja. Aber, Na, zutrauen würde ich ihm die Tat nicht. stimmt. Aber wem ich zutrauen würde, der Martin. Stimmt, aber er kann nicht laufen. Martin kann laufen. Der Affe war das. Ach so. Ja. Weißt du, wechseln. Stimmt auch wieder. Okay, jetzt wieder ernst. Ja. Ich erwarte noch einen Anruf von dem Vater von Max. Der wollte mich sofort benachrichtigen, wenn die Polizei ihn angerufen hat. Wegen den Fingerabdrücken. Ach so. Fragen wir den Affen dort wieder hin. Oh, das muss er sein. Hallo? Ja? Mhm. Na gut. Okay. Ja, danke schön. Ja.
Also das war er. Leider hat die Polizei keine Fingerabdrücke gefunden. Aber warte mal. Hat Martin nicht das so gesagt, dass die Polizei keine Fingerabdrücke gefunden hat? Du meinst wohin? Ja. Das war aber schon vor einer Stunde ungefähr. Ja. Die Polizei hat ihn wirklich gerade eben erst benachrichtigt, das hat er mir nochmal versichert. Ich glaube, wir sollten Martin einen Besuch abstatten, nicht, dass er Max noch was antut. Ja. Keine Bewegung. Übrigens, du hältst das Messer falsch rum. Klappe halten. Hui. Hör auf, ich geb auf. Warum hast du ihn entführt? Er war's. Das pure Böse. Das ist eine Quietscheente. Nein, das ist böse.